Hochzeitsnacht. Als es zur Sache gehen soll, sagt sie ihm, sie sei noch Jungfrau. Er nimmt seine Klamotten, zieht sich an und haut schreiend ab zu seinen Eltern. Sein Vater, was machst du denn hier? Es ist deine Hochzeitsnacht. Er erklärt, Vater, sie ist noch Jungfrau. Darauf der Vater, du hast das einzig Richtige gemacht. Wenn sie schon ihrer eigenen Familie nicht gut genug war, dann hat sie bei uns erst recht nichts verloren.